Dieses zum Kauf angebotene gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Ungarn. Es hat 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1800 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 200 Quadratmetern. Das Haus steht für 85.000 € zum Verkauf. JHO Immobilien steht Ihnen bei Fragen zur Verfügung.